Lan. Oh. Ist das mein Milchkrug? Wir übergeben Mama Milka den Milchkrug. Das hat so gut gerochen. Also, woher stammt diese Milch? Ich habe ihn vor vielen Jahren verloren. Das war der erste Milchkrug, den ich in dieser Taverne serviert habe. Damals war ich völlig auf mich alleine gestellt und dieser Krug machte mir Mut, dass alles gut wird. Es sieht vielleicht nicht besonders aus, aber dieser Krug hat einen besonderen Platz in meinem Herzen. Danke, dass ihr ihn mir zurückgebracht habt. Hier, das ist für euch. Warum wird mir nicht ganz warm ums Herz? Ah. Aber ihr wisst doch, wo wir das gefunden haben, ei? Gab sogar einen Hinweis, der uns dabei geholfen hat. Irgendwas stinkt hier und es ist nicht die Milch. Yay. Hey. Schild wird immer besser und besser. Uns nicht. Alles andere. Chappie, ich bezahle noch immer gutes Geld für Kopfgelder. Vergiss das nicht, ja? Ah. Oh, Kopfgeldliste. Das ist noch mehr als die andere. Um Milchkarren zu verdienen? Aha. Okay. Das heißt, das haben wir eine Milchkanne verdient. Danke, dass ihr mir meine Milchkanne zurückgebracht habt. Dürfte ich euch beide noch um einen Gefallen bitten? Ich möchte, dass ihr Cthulhu erledigt. Cthulhu! Da hatten wir schon im zweiten Teil erledigt. Dieses Monster hat mir alles genommen. Und nun ist es an der Zeit, ihn zu wie auf gelaufene Milch entsorgen. Aber das, was du uns verlangst, ist unmöglich. Ei, vielleicht. Aber ein Mitglied der Suchenden hätte vielleicht eine Chance. Ich habe euch noch nie um etwas gebeten. Bitte erledigt das für mich. Oh je, oh je, oh je. Und Cthulhu wissen wir ja schon, wo wir den finden. Ganz oben rechts, aber den werden wir noch nicht herausfordern. Nein. Und mal zum Mage. Ja, den Blitzzauber verbessern. Ja, vielleicht kann man auch irgendwo mal etwas kaufen. Weiß jetzt gar nicht, was da noch. An dem, nö. Nein, da kann man ja nur wirklich das, was man hat. Ja, Pinkel ist tatsächlich ein Zeichen von Dominanz. Ah, ihr zwei seid zurück. Da ihr mein Lieblingskunden seid, ich habe hier eine Kleinigkeit für euch. Oh. Danke! Sie geben es bestimmt hier wieder aus. Wie recht sie hat. Willkommen, magische Knochen. Ich kann deinen Zauber verbessern. Ja, wieso nicht? Wie viel haben wir eigentlich? 300. 300. Und ich kann jetzt nur einmal Felsschild verbessern und einmal Blitzmiau. Okay, ja. Und das Schild hast du jetzt nie gebraucht, groß, aber eigentlich wieso nicht? Weil man halt gerade auf 0. Meinst du? Weil wir können jetzt immer irgendwie wieder abwechseln mit Abwehr, mit Distanzangriff und alles. Ja, Also wollen wir uns auf die Suche nach rosa Seestern begeben? Kann schon. Das heißt also, Das ist wir schon müssen recht jetzt hier lang. Markierst du mal schnell? Ja. Aha. Ah, und da müssen wir hin, die Polaris-Ruine. Okay. Nein, das ist das, wo wir hin müssen. Weißt du, da müssen wir jetzt die Schlüssel finden. Ja, das ist das. Cthulhu ist hier oben. Ja, aber das weiß ich jetzt noch nicht. Darum muss man, glaube, warten. Aber was, der sieht ja episch aus. Aha. Gegenstände, die wir abgegeben haben, haben wir zwar noch im Inventar, aber. Okay. Wenn das sein muss, also ich bin davon nicht begeistert. Yay! Ah. Was ist Was bist du? Aha. Aelius. Moment. Der Aelius aus dem zweiten Teil. Und der erste. Mit dem Auge, den wir zuerst gekillt haben. Der Endboss. Ja. Funkel, Funkel, kleiner Seestern. Sag, wo du bist, da oder fern. Auf mit dir und los geht's. Es sieht aber auch nicht schlecht aus, hä? Mhm. Ah, das Drachenblut wieder zurück, ja? Ganz schön lange her. Siehst überrascht aus? Ich bin ein alter Meister. Selbe gelbe Fell, aber kein Drachenblut. Ah, verzeih, die Zeitlinien sind manchmal etwas verwirrend. Also sag mir, weißt du über die Drachenkriege Bescheid? Die Menschheit, meine Art, war kurz davor, ausgelöscht zu werden. Aber unsere Schöpfung, mein Drachenblut, die hat uns gerettet. Salon, Gefangenschaft, hier. Genau, hier in der Nulldimension. Ein Gefängnis für das Böse. Aber das Opfer unserer Drachenblutes war es auch, was uns befreite. Sieht einfach viel geiler aus, wisst ihr nicht? Mhm. Und so wurde das erste Artefakt geschaffen. Die Artefakte. 3 werden benötigt. Und darum sind wir hier im Hier und Jetzt. In dieser Dimension zwischen Zeit und Raum. Finde den Nordstern. Wir flehen dich an, da wir einen weiteren Krieg überleben. Oh. Mana erhöht. Okay, jetzt kannst du wenigstens Schild und Ding. Hallo? Hallo? Hörst du überhaupt zu? Warum stehen wir hier rum? Wir müssen los, der Nordstern wartet. Genauso wie dieser Metalltyp hier. Ja, war geil. Ja. Uah. Das ist alles, was du zu bieten hast. Miau. Ich zeige mit dem A, mit dem Benzschlag. Ja. Wirklich schwach Martin bis jetzt, aber da ist unser Ziel übrigens dazu. Dann müssen wir noch zu Miss Rosa Seestern. Ja. Autsch. Nein, ich glaube, das ist wirklich die Erkundung. Oh. Was? Stromkreis. Kreis müsste kommen. Das ist wie so eine Art zusätzliche Ausrüstung hier. Es besteht eine Chance, mit den letzten Angriffen eine Combo, einen Kurzschluss auszulösen. Auch nicht schlecht. Hört sich gar nicht so schlecht an. Na, warte mal, ich will das. Das heißt also, beim letzten Angriff, also beim Finalangriff, kannst du jetzt einen Kurzschluss auslösen. Also, was geht? Zuerst gehen wir noch zu der Madame Rosa Seestern. Ah, da ist sie. Mrs. Rosa Seestern, nehme ich an. Das bin ich. Das bin ich, mein Liebes. Bring ihr Post von meinem blauen Liebe. Meine Güte, meine Güte, meine Gute. Er hält um meine Hand an. Welche? Ja, eine von den fünf oder so. Das muss ich all meinen Freundinnen erzählen. Bitte, wenn ihr jemals nach Schnurvania kommt, Nein. Könntet ihr meinen besten Freund Borsti diese Post überbringen? Wieso nicht Fatzki? Das wäre es einfacher. Nee, es muss Borsti sein. Das Streichelschwein. Warum hast du überhaupt ein Wildschwein als Freund? Warum nicht? Sag ich immer. Hier, nehmt das für euren Aufwand. Ein Schiff? Ah, nein. Und das machen wir jetzt. Achso. Weißt du, sind wir stark genug für die Burg? Ja. Oha. Geiles Design. Klausi. Klausi. Ah. Schnief. Ich bereue alles, meine geliebte Priscilla. Hey Kumpel, ist okay bei dir? Hä? Wo seid ihr denn gekommen? Wir haben diese Burg aus der Ferne gesehen. Ei, bitte befreit mich von diesem verdammten Fluch. Ich sitze hier fest. Ich will doch nur meine Priscilla wiedersehen. Ich bin schon längst tot. Hier wird nicht schlecht über die Toten gesprochen. Bitte helft mir, dann überlasse ich euch meinen Schatz. Seht ihr diesen Sockel da drüben? Jemand hat meine Bücher geplündert. Aber wieder drei. Moment, ich sehe, ich habe meine Bücher gefunden. Ja. Bitte helft mir, die Geschichte mit Priscilla neu zu schreiben und diese Flucht mit Hilfe der Bücher zu berechnen. Hier, nehmt das. Könnte hilfreich sein. Oh. Eine Tote, endlich! Jetzt schon gelohnt. Ja. Warten wir jetzt noch irgendwie noch. Oh, haben wir jetzt die Geschichte? Oh, bitte? Totenkoka. Ein wunderschönes Tages betritt eine hübsche Katze die Taverne und setzt sich gegenüber Klausis Tisch hin. Weiter trinken oder zur Katze hingehen? Nein, Katze. ich saufe die Hucke voll. Als er sich ihr näherte, ergreift sie eine Pirate. Die anderen sehen zu. Übrigens, ich bin jetzt nicht sicher, ob ich habe gedruckt. Du hast gedrückt. Ein wie Piraten verspottete Klaus. Leute, seht euch das an! Priscilla hat einen neuen kleinen Nagerfreund gefunden. Priscilla schreitet mutig ein, schlägt die Pirate. Also ich halte dir den Rücken frei, Frau Katze, oder ganz recht. Ihr solltet lieber verschwinden. Jetzt reicht's! Euch lästige Kerle werde ich's zeigen! Die Piraten, sie ziehen ihre Waffen. Priscilla richtet einen bedrohlichen Blick auf Klausi. Wenn du nicht helfen willst, verschwinde! Das Schwert ziehen oder entscheiden, was? Ah, wir nehmen das Schwert! Ob wir da einen guten Entscheid gemacht haben? Gibt's dir? Die Piraten fliehen und Priscilla ist beeindruckt von Klausis Mut. Weißt du, für einen kleinen Kerl bist du ziemlich stark. Danke, aber ich wäre auch allein mit ihm fertig geworden. Du bist was unmiauglich oder du siehst so aus, als würdest du Hilfe brauchen. Ja, das hier, was meinst du? Ja. Oh. Oh. Weiter so, eins geschafft, noch zwei übrig. Aber um fortzufahren, müsst ihr erst nach dem zweiten Buch suchen. Okay. Ah, wir sind grinst und bietet Klausis Hut. Hey, guck mal, 135. Aber? Fügt nahe Feinden während der Heilung Schaden zu. Was? Okay, nicht schlecht. Also Müssen wir jetzt eh da schauen, müsste die sein. müssen wir jetzt eh schauen, wie das mit dem Heal da ist. Was? 5? 1 von 5. Ja, Priscilla grinst, bietet Klausi an, für die Ärger einen Drink auszugeben. Die beiden reden, trinken die ganze Nacht. Mit jedem Schluck kommen sie sich näher. Eine Liebesgeschichte entfaltet sich. No. Da haben wir uns ja richtig entschieden, ne? Ja, ich glaube, es gibt eh nicht wirklich das Richtige und Falsche. Aber ja, es gibt schöne. Weiß nicht, vielleicht gibt's doch ein Falsch. So, ich habe jetzt noch keine andere Magie. Soll ich mal noch Heal mitnehmen oder? Endlich. Wo ist das gewesen? Da? Hier. Und das können wir jetzt theoretisch noch verbessern, die mal Heilung. Was beschwöre eine heilende Aura, die Gesundheit für alle wiederherstellt. Also ich glaube, in dem Fall da, aber wie Schild. Das Die, die berührt. Warte, nur die, die berührt. Ah, okay. Ja, auch nicht so geil. Da kann man noch. Ja. Aber Basti, da können wir jetzt das zweite Kapitel holen. Ja, das sind die. Warte. Nein, das mal nicht. Hier lang, Basti, runter. Ja. Der Ork-König wartet auf uns. Aber keine Ahnung, was da oben soll sein. Okay, mal Rückweg vorerst. Toll. Da oben ist eine Truhe. Wo ist die mal? Yeah. Bitteschön. Aha. Sonne. Hab ich was gekriegt? Haben wir das zweite Buch geholt? Die Turtelkätzchen fröhlichen wieder. Da ist noch der Schatz unter rechts. Turtelkätzchenburg bringen. Okay, war's das schon? Ja, jetzt kommt das zweite Kapitel. Oder meinst du, wollen wir jetzt das dritte Buch finden? Nein, man kann es eigentlich schon gerade machen. Dann geht das dritte Kapitel länger noch, bis wir es haben. Zwei von drei Bücher haben wir jetzt. Brauchen wir nur noch eins. Also dann tauchen wir ein ins zweite Buch. Eine schicksalhafte Reise für Klaus und Priscilla zu einem Dorf in Aufruhr. Sie schließen sich dem Kampf gegen Plünderer an, erschöpft und verwundet von der Schlacht, entscheiden sie sich, Einen Plan zu schmieden, durchzuhalten. Plan zu schmieden, Meinst du? Durchzuhalten. Weil sie sind erschöpft und verwundet von der Schlacht. Ein erschöpfter Plünderer startet einen Überraschungsangriff aus dem Hinterhalt. Pass auf! Priscilla stürmt herbei und wirft sich zwischen den Angreifern Klausi. Quietsch, meinen Schatz, zieht uns zurück und versorgt. Was? Versorgen wir unsere Wunden? Priscilla, nein, ich werde dich beschützen. Ja, das machen wir. Wir sind mutig. Was jetzt? Priscilla, die noch immer verletzt ist, hält durch und stürmt vor. Sie kämpft unerbittlich gegen die Horde von Plünderern. Doch der Angriffswelle reißt nicht ab. Folgen, um sie zu beschützen, eine Bombe nach vorne werfen. Los, werf eine Bombe! Okay. Ja, sie wirft eine Bombe nach vorne, aber zu seinem Entsetzen wird auch Priscilla von der Explosion erfasst. Oh. Ah, pass doch auf, wo du sie hinwirfst, schimpft sie. Was, es muss nicht seine Schuld. Was, es ist nicht seine Schuld, sie war im Weg. Entschuldigung. Oh, nein. Weg Machen wir das hier. Ja. Der Anführer nimmt seine Kapuze ab und sieht Klausi mit seinem mit Brandnarben übersätes Gesicht an. Ich hätte nie gedacht, dass ich meinen kleinen Bruder jemals wiedersehen würde. Nach allem, was mir die schmutzige Feigling angetan hat. Nein, du bist nicht mein Bruder, er ist tot. Schnauze fort, aber ich dachte, du wärst tot. Was gefällt dir besser? Nein, du bist nicht mein Bruder, er ist tot. Oder Schnauz fort, aber ich dachte, du wärst tot. Auf Klausis Zügen hin hält Schnauz fort Priscilla ein Messer an die Kehle. Du bist immer noch dieselbe alte Bengel. Schwach, ängstlich, nutzlos. Du hast mir alles genommen und jetzt werde ich dir es gleich tun. Nein, Priscilla hat eine bessere Ratte aus mir gemacht. Ich werde sie beschützen oder hör zu, beruhigen wir uns alle. Also das ist so, oh, okay. Standard. Mit einem mächtigen Schlag gegen seinen Bruder Schnauzfort endet die Herrschaft des Plünderer vorerst. Der besiegte Schnauzfort schwört zurückzukehren. Nach der Rettung der Stadt ist Priscillas Herz mit Stolz für Klausi erfüllt, aber an ihrer Seite gekämpft hat. Ob das im dritten Buch erst gemerkt worden ist? 19 und ein Level, dann haben wir nochmal einen Inventarplatz mehr, also Dingsplatz mehr. Ausrüstung. Ihr seid unglaublich. Zwei ledig, noch eins übrig. Aber um fortzufahren, müsst ihr erst nach dem dritten Buch suchen. Okay. Okay.